laut an. Letzten Wochenende, die Mädels, da war ich wieder auf so einer geilen Party. Die Mädchen waren geil, die Musik war geil, es gab sogar viel zu saufen und alles umsonst. Und ich kam natürlich wieder als Erster rein. Echt? Wo warst du denn? Warum hast du das mitgenommen? Ja, mit 10 Mädchen kommt jetzt ich nicht in jeden Club rein, aber es gibt ja noch nächstes Wochenende. Na Süße, sind deine Eltern Terroristen? Du siehst nämlich echt Bombe aus. Na siehst du? Cooles Buch gekauft? Ja und? Willst du mal mein neues T-Shirt sehen? Sieht richtig geil aus und steht mir bestimmt wieder richtig gut. Toll. Was ist denn mit dir los? Du kennst doch Caro, oder? Ja, klar. Die den ganzen Tag immer mit dem Buch in der Schule rumläuft. Beleidige sie nicht. Sie hat wirklich Klasse. Und nur weil sie nicht mit solchen bitchigen Shirts rumrennt. Was willst du denn jetzt? Nur weil du wieder eine neue in deiner Liste ergattern willst? Nein! Dieses Mal ist mir wirklich wichtig. Sie ist einfach anders als die anderen. Aha. Ich weiß einfach nicht, wie ich sie ansprechen soll. Sie ist das erste Mädchen, bei dem meine lässigen Sprüche nicht ankommen. Es war doch immer so, dass sie ankamen. Okay. Ja, geht drauf. Du bist ja auch echt behindert, dass du versuchst, sie mit deinen Sprüchen anzumachen. Solche Mädchen, da musst du erstens vor allem dein Macho-Gehabe lassen. Und das wird für dich sowieso schon mal eine unlösbare Aufgabe. Und außerdem musst du dich so verhalten, wie sie es will und nicht immer so, wie du es dir vorstellst. Außerdem glaubst du wirklich, dass irgendwer dir noch wirklich glaubt, dass du es ernst meinst? Glauben doch alle, dass du sowieso noch Spielchen spielen willst. Mich auf jeden Fall würdest du so rumkriegen. Fällt dir die Stelle am besten, wo du die merkst, dass du mit Edwards verwandt bist? Du gehst oder sowas, hab ich nicht gedacht. Ja, aber erzähl's keinem. Oh, schade, dein Kuss war im Ruf. Ja, aber weißt du, was in meinem Ruf schaden würde? Wenn du heute Nachmittag mit mir einen Kaffee trinken gehen würdest. Ich weiß nicht. Ja, da fällt mir sowieso ein, ich kann heute Nachmittag gar nicht. Ich bin schon mal ein Date und im nächsten Moment sagst du mir wieder ab. Hast du also was? Ja, das ist mir jetzt unangenehm, aber ich habe meinem kleinen Bruder versprochen, dass ich heute Nachmittag mit ihm schwimmen gehen will. Und da freut sich schon die ganze Woche drauf. Aber damit ich es wieder gut machen kann, könnten wir doch morgen uns um 15 Uhr treffen. Eigentlich habe ich gar keine Lust. Nee, weißt du, ich habe endlich geschafft, mit Caro. Caro, kennst du Caro? Mit Caro ein Date zu bekommen. Okay. Hi. Hi. Ja, der Kaffee ist besser als alles. We were both young when I first saw you. I close my eyes and the flashback starts. I'm standing there. Balcony in summer air. See the lights, see the party, the ball games. See you make your way through the crowd and say hello. Little did I know that you were Romeo, you were throwing pebbles, and my daddy said stay away from Juliet. Please don't go.
wunderschön mit dir. Ich hoffe, wir können es wiederholen. Na, sitzt du schon den ganzen Tag hier und liest dein Buch? Nee, eigentlich nicht. Ich habe mich gerade mit Jonas getroffen. Wir haben uns richtig gut verstanden. Er ist ganz anders, als ich dachte. Und du? Ich bekomme bestimmt gleich wieder einen Anruf von Jonas, der mir von seiner neuen Trophäe erzählt. Heute Morgen war er sich nämlich noch gar nicht sicher, wer dich wirklich umkriegt. Weil sein Plan scheint ja mal wieder aufgegangen zu sein. Ja, aber ich wollte dich jetzt auch nicht verletzen oder so, ja? Nimm's nicht so schwer. Okay, naja, ich muss aussteigen. Wir sehen uns morgen. I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me. But I do, do feel that I do, do will miss you much. Miss you much. I can see the first leaf falling. It's all yellow and nice. It's so very cold outside. Like the way I'm feeling inside. Was ist denn los? Au, wofür war das denn? Glaubst du, dass das Weichzeug dir jetzt auch noch passionieren? Wozu? Tu nicht so unschuld. Ich weiß doch, wie nah das nicht mehr umgekommen ist. Aber Caro, bleib doch bis back in Portal this time, cause I honestly believed in. Princess, this ain't a fairy tale. I'm not the one you'll sweep off her feet. Leader of the stairwells. But your faith, it gives me strength to believe. We're breaking free. Du ein Engel, denn du bist schön. Du bist einfach schön.